Die fesche Maria Reiser will mit Jodel, Pop und Dirndl bis an die Spitze der Charts. Gutes Aussehen ist dabei ihre Geheimwaffe. Maria, zeigst du gerne, was du hast? Aber natürlich schaut man ein schönes Mädel gern an. Ich treffe heute die großartige Maria Reiser aus Bayern in der Multikulti-Stadt Berlin. Bayern goes world. Spätestens seit dem Oktoberfest dürfte klar sein, dass die bayerische Tradition auch im Ausland funktioniert. Und genau diese Tradition, gepaart mit moderner Musik und tollem Aussehen, ist das Geheimrezept von Maria Reiser. Wie das aussieht? Na so. Ich hole jetzt Maria erstmal von zu Hause ab und dann schauen wir mal, was sie heute so mit mir vorhat. Hallo? La Pizzeria Al Capone. Ah, go down. Haha, Maria. Da ist sie ja. Hallo, hey. Schön, dich zu sehen. Das freut mich. Komm Super. rein. Das ist dein Reich? Das ist mein Reich. Oh, da schauen wir rein. Super. Und ich habe schon was Schuhe bereitet. anlassen, ausziehen? Anlassen, wie du dich fühlst. Okay. Hier habe ich uns ein kleines Kaffeekränzchen bereitet. Herrlich. Super. So wurde ich noch nie empfangen, muss ich gestehen. Dankeschön. So, jetzt bin ich hier in Berlin bei Maria Reiser und wundere mich, warum ich nicht in München bin. Wie kommt's? Es ist die größte Stadt mit der größten Vielfalt. Ich mache nicht die traditionellste bayerische Musik, sondern es ist ja ein bisschen was Moderneres. Das braucht auch Inspiration. Und ich muss sagen, in Berlin fühle ich mich sogar mit diesem bayerischen Jodelpop daheimer als daheim, weil das ist Wirklich? schräg. Es ist für jeden schräg hier. Na, es ist ja eh gerade so eine Welle mit dem Bayerischen, ne, und mit diesem Mundart und traditionellen Instrumenten. Aha. Wird modern verpackt und es findet hier schon Anklang. Ja. Verstehen dich denn die Leute in Berlin, wenn du singst? Nein, aber du musst es halt erklären. Du musst halt erklären, um was es geht, aber ich meine, die Musik, die spricht ja für sich. Ne? Wenn du einen Rhythmus hat, wenn du jetzt Reggae-Musik hörst, ja mir egal, verstehst du auch nichts. Ich könnte jetzt nicht sagen, wo ich deine Musikrichtung hintun würde. Was würdest du sagen? Also ich habe das auch schon versucht. Bin dann stecken geblieben bei Bayerisch, also bayerische Mundart. Aha. Jodel, es ist Jodelmusik dabei. Und im Endeffekt ist es modern, es ist Popmusik. Ich habe es bayerische Jodel-Popmusik genannt. Jodelpop. Schieb dein Stutzen als Bern unter, wärst gleich wieder munter, brauchst kein Messer und kein Besteck, bis schaust, ist halb weg. Ja weil, Kennerin hat's Besteck, Kennerin hat's Besteck, Speck. Jetzt arbeitest du ja gerade an deinem Album mit dem Titel Bayern Goes World. Genau. Glaubst du, dass die bayerische Musik und Musik in bayerischer Sprache auch das Potenzial hat, weltweit erfolgreich zu sein? Ich denke das schon. Ich habe sie überall schon ausprobiert. Ich war in L.A., ich war in Afrika. Es ist, wie du es verpackst und wie du es machst und wie du dich damit identifizierst. Erster Live-Auftritt im Rosis Inn Café im Nirgendwo von Arizona this time. Ich leg mich gern in Sonne, ganz allein. Ich leg mich gern ganz allein, on my own. Ich leg mich gern in Sonne. Neben dem Reisen und der Musik hast du ja auch noch eine dritte Leidenschaft, sage ich jetzt mal, die man einer Bayerin auch überhaupt nicht zutrauen würde, nämlich das Bauchtanzen. Wo kommt das her? Genau, wo kommt das her? Ich liebe ja diese Erdverbundenheit. Ne? Nun war ich ja in Ländern barfuß über den Wüstenboden und ich habe diese Tänze halt sehr beobachtet, auch die haben, auch in Afrika. Und habe dann gemerkt, ja, also eigentlich kommt alles ein bisschen vom Bauchtanz. Die haben alle diese weichen Bewegungen, arbeiten alle mit der Hüfte einfach und dann
kaum eins aufs andere. Das probiere ich jetzt mal aus. Und hat mir so gut gefallen und habe dann in Berlin eine super Schule gefunden. Aber sag, das Tanzstudio, wo du das machst, ist das hier in der Nähe? Ja, da würde ich dich gern einladen dazu. Oh, ja? sehr gut. Ja, ich habe ja schon befürchtet, dass wir dann da hinfahren und dass ich dann noch Bauchtanzen muss. Aber ich habe noch einen anderen Vorschlag. Hast Lust, machen wir schnell einen Song gemeinsam? Natürlich. Super, was spielen wir? Most Want. Du brauchst mich nicht lang suchen, yeah. Ich sag, geh weiter, steig ein doch, fahr mal weiter, geh weiter, steig ein doch, komm von mir. Geh weiter, steig ein doch, fahr mal weiter, geh weiter, steig ein doch, komm von mir. Ja, geh weiter, steig ein doch, fahr mal weiter, geh weiter, steig ein doch, komm von mir. Ich sag, geh weiter, steig ein doch, fahr mal weiter, geh weiter, steig ein doch, komm von mir. Großartig! Yeah! Und diese handsignierte Single sowie einen State-of-the-Art-Kopfhörer gibt's jetzt für euch zu gewinnen. Schreibt einfach eine Mail an musicnuggets@servustv.at. Adresse bitte nicht vergessen. So schaut's aus. So, servus. Keine Angst. So. Wo müssen wir hin? In die 3. Dritter Stock, okay. Kennst du eigentlich die Kaiser Chiefs? Na klar. Gleich bei Music Nuggets seht ihr, wie mich Maria Reiser in die Kunst des Bauchtanzes einführt. Wie schaut's aus? Ja. Armselig, schätze mal. Hey! Hey, Erik! Ich versuche gerade hier irgendwo verzweifelt einen einzigen männlichen Bauchtänzer zu finden, aber Den wirst du nicht finden, du bist heute der Einzige und der Erste. Ich hab dir was mitgebracht. Bist du ready? ja, ready to move. Okay. Ja, absolut. Hier hast du Stulpen. Okay, schön. Und ich leg dir jetzt mal das Wichtigste an. Den Bauchtanzgürtel. Jawohl. Was, servus. Ja, schaut doch schon ganz gut aus, oder? Nicht ganz so gut aussehen wie du, aber ich gebe mir Mühe. Ja, okay. Super. Maria, bevor es jetzt losgeht, ich bin ja wirklich schon bereit. Ist bei deiner Art von Musik, auch im Dirndl, Sex, Sales, ist das ein Thema? Natürlich ist es schön, auch was Schönes auf der Bühne zu sehen, sage ich jetzt mal. So geht es mir auch. Ich stelle mir jetzt auch nicht den Lumpen da drauf. Nein, durchaus. Also ist es verbindbar. Natürlich schaut man ein schönes Mädel gern an. Wir fangen an zu kreisen. Von rechts, vorne, links, hinten. Rechts, vorne, links, hinten. Sehr schön. Sehr schön. Aber man sieht gar nicht, ob es richtig macht, Ach so, gell? stimmt. Ah, habe ich vergessen. Genau, es wäre schön, wenn du dein T-Shirt aufrollen könntest. Damit man sieht, wie du... auch richtig hast. Na schön. Du bist der Coach. So. Ja, sehr gut. Okay, also. So. Schön. Okay. Gut, nochmal. Füße zusammen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wie schaut's aus? Ja. Armselig, schätze mal. So. Versuch das mal ein bisschen ausfallender zu machen, so richtig nach vorne schieben. Sehr gut. Schwitzt schon. Ja. Das wird leicht. Und während ich hier noch weiter mit den Hüften kreise, seht ihr, was sich in der Musikwelt sonst noch so bewegt hat. Zurück in Berlin zeigt mir Maria Reiser ihr Schweizer Lieblingsrestaurant.
Du hast hier begonnen zu arbeiten, als du nach Berlin gekommen bist? Nein, ich habe für einen Film gearbeitet. In Babelsberg, in Potsdam berüchtigten Filmstadt. Und habe da ein paar Hollywood-Filme gemacht. Bin dann Was hast du da genau gemacht? Ich habe Modelle gebaut. Und Modelle? Spezialrequisiten, also Waffen und Rüstungsteile und was der Teufel nicht alles. Was war denn so der berühmteste Film, den du da betreut hast? Betreut, also mitgearbeitet. Kennst du 10.000 BC, 10.000 BC? Na, Roland Emmerich natürlich. Genau. Und Das ist Speed eine Racer. Riesenproduktion. Ja. Aber was genau ist der Modell? Die ganzen Pyramiden sind Modell. Also die Pyramidenszenerie, ne, wo sie über das Gizeh-Plateau, die unfertigen Gebäuden da schweben. Das ist von dir Das ist, gebaut. ja, unter anderem, ich war damit beteiligt, genau. Aber das ist ja ein spannender Job. Es ist ein spannender Job auf jeden Fall, aber wie gesagt, jetzt verwende ich die Kreativität und stecke sie in mein eigenes Projekt. Du hattest einen Beruf, der eine gewisse Sicherheit auch bringt. Was haben denn so deine Eltern gesagt, als du ihnen erzählt hast, hey, ich begebe mich jetzt aus diesem sicheren Nest weg und mache jetzt Musik? Ja, das war ein Stück weit schwierig, ist ja nach wie vor noch ein Thema, Okay. aber ich habe mit meinem Vater geredet und meinte, also ein Spruch, den er damals loslassen hat, war: Kinder, jeder macht eine Ausbildung, lernt was Gescheites und auch könnt ihr machen, was ihr wollt. Könnt studieren, könnt reisen. Und ich war die Einzige, die das dann wahrgemacht hat. Und habe gesagt, du hast selbst gesagt, wir einberufen, dann könnt ihr machen, was ihr wollt. Ja, wir sind vom Land, wir haben ein Nil. Egal wie ihr blätterst, bis der das richtig so wie er ist. Und der muss Bier saufen, hab bald nur rechten Rausch erwischt. Jodelei, hittuli, Ich sag erstmal danke für das Interview, es war Dankeschön, fantastisch, aber Danke. ich lasse dich natürlich nicht los, ohne dass wir nur einen Song gespielt haben. Na klar. Was hältst du davon? Wie schaut's aus? Kennerin. Die Kennerin hat's bestellt, bestellt. Gib dein Opferschnatz, oh wie dafür brauchst du Coca-Cola, auch kein Messer und ein Besteck. Schaust du dann bewegt, lutscht der Hustengürtel, oh wie dafür brauchst du Coca-Cola, auch kein Messer und ein Besteck. Schaust du schnell weg, ja weil, ja die Kennerin hat's Besteck, Kennerin hat's Besteck, Besteck, ja oh die Kennerin hat's Besteck, Besteck, ja oh, ja, hu.